Das weiterlaufen. Zuerst rechts links. Was? So kleine Boxen, 1000 Watt. Ach so. Aber kann vorstellen. Habe ich gar nicht verstanden. Ja, der Frankie. War eben da. Tennisschnitt. Oh, der hat mich so gemacht mit mir. Ah. Ich war gerade voll im Film irritiert. Hamburg.
nicht mehr wollen, kann man das Video auch platzieren. Das ist mir gerade aufgefallen, da wollte ich es mal festhalten. Ja, platzieren, mal irgendwo drin stehen, weißt du? Ah, ja, ist klar.
schlechter. Bei dir flackert das Bild, wenn die Lichter sich bewegen. Bei mir nicht. Meine ist generell abends ein bisschen schlecht. Siehst du, was gar nicht nur bringt. Schöner wäre, bis wir vorne sind, dann machen wir Stopp. Und schöner irgendwann neue andere mal. Was denn, Jungs? Kann sein. Aber sie kommt jetzt. Wo muss ich nach einer halben Stunde rein? She's always a girl,
mal zum Schranz. Was? Jetzt gehen wir mal zum Schranz. Lichter, wie die aussehen. Verzerrt. Dass die Kamera am Arsch ist.
nicht das Richtige, glaube ich. Können Sie nicht da reingehen, bitte? Also. Danke. Ja. Okay. Was? Ja? Was wollt ihr jetzt von mir? Sie sollten nicht weitergehen. Also. Schade, wegen Abgrund. Aber Klassikjammel ist aber nicht schlecht. Der Klassikjammel ist auch von oben nicht so schlecht aus.